Der Typ war drüben, wo ist los, ja, kommt alle. Und spitzen, tone, kulte, ballen, es ganz genau soll stimmen. Wer weiß, die Lichter dreht auch rüber, all was lustigst bringe. Was nach Fisch eröffnet jetzt, dass freut uns alle Schauri. Und sicher sind der Webe jetzt schon alle ganz frisch und glitt. Und für sie neue Sprüche, doch die hätten wir noch nicht verschissen. Drum könnt die Beinze in der Gemeinde und Gürzken mit uns glüssen. Wer freiert uns auf jede Stunde mit euch im Lachter Hogen. Wie der Beinze singt der Westen und die jungen Togen. Mit unseren Sprüchen und allen Willen können wir ein Beglücken. Und nachher werden auch sicher gerade noch das Lied auch wirklich züchtern. Wie der Beinze singt der Westen und Gürzken mit uns glüssen. Wie der Beinze singt der Westen und Gürzken mit uns glüssen. Wie der Beinze singt der Westen und Gürzken mit uns glüssen. Musik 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 Applaus Musik Applaus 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 Ein herzliche Dank dass ihr so zahlreich erschienen seid. Das freut uns, was das Fasnachtsfieber schon seit Jahren gepackt hat, natürlich immer wieder sehr, wenn es an der Fasnachteröffnung so viele Leute hat. Das Wetter macht ja zum Glück auch noch etwas mit, so dass wir es hier noch etwas geniessen können. Wir verteilen unser Programm nachher auf die Zettel, aber auf einen Anlass möchte ich noch etwas speziell aufmerksam machen. Wir, Spreuzdante Batzenheit, feiern dieses Jahr unser 30. Mal, als wir unterwegs sind. Und wir machen darum einen Spreuzdanteball, der findet statt am Fasnachtsamstag, 2. März, in Bären Batzenheit. Wir freuen uns über alle kostümierten Gäste, die uns beehren, wir freuen uns über ein paar gemütliche Stunden und wir werden ganz sicher unser Jubiläum dort etwas feiern. Ich danke euch jetzt schon für eure Unterstützung auch in diesem Jahr. Danke, habt eine ganz schöne Fasnacht, geniessen es, seid noch etwas da, seid noch etwas lustig, habt es schon unterwegs, ein schönes Wochenende und schon ein Festtag. Woh!